Hi, hi, hi. Alles klar, da was? Ich freue mich total, die zu sehen. Ich freue mich auch sehr. Ja. Das ist so schön hier, der Park. Und die Flamingos und die Palmen. Ja. Wem gehört das alles? Du, es gehört dir heute Nacht. Ach. Komm, gib mir zur Begrüßung einen Kuss. Ich muss dir was sagen. Ich habe noch nie mit einem Mann geschlafen. Ich habe auch noch nie mit einem Mann geschlafen. Du lügst. Wow. Was machen wir heute Nacht? Ich weiß auch nicht. Hast du schon mal unterm Sternenhimmel in einem Wasserfall geduscht? Nein, noch nie. Hey, das ist eine super Sommernacht. Das ist warm, der Mond scheint. Komm, sieh dich einfach aus. Okay. Aber du auch. Das ist ja wohl nicht klar. Oh Mann, bist du schön. Du siehst auch ganz gut aus. Du bist so auf die mir. Yeah. Big point, Baby. Komm, steig ein. Das ist warm, der Mond scheint. Boah. Oh, ist das kalt. Das hält ich nicht aus. Das hältst du ja aus. Das schaffst du. Hey, entspann mich. Ich meine, ich dusche dich jetzt ab, ohne dich zu kümmern. Okay? Ist das gut, ey? Mach weiter. Süß wie Honig, rot wie Blut Klar wie Wasser, es tut so gut Süß wie Honig, rot wie Blut Klar wie Wasser, es tut so gut Süß wie Honig, rot wie Blut Klar wie Wasser, es tut so gut Süß wie Honig, rot wie Blut Klar wie Wasser, es tut so gut Und, wie war's für dich? Es war sehr schön Nein, bitte, fass mich jetzt nicht an Klar Bitte, verstehst du, ich finde dich echt geil, aber Ich möchte jetzt alleine sein Okay, soll ich gehen? Ja Du kannst alles haben, es gehört dir Ciao Bello Ciao Bello Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020